nun als allerletzte Zutat ein Hauch von Fledermausatem. Es ist gelungen, Azrael. Mein magischer Spiegel ist fertig. Wenn ich den im Wald aufstelle, kann kein Schlumpf seiner magischen Spiegelkraft widerstehen. Wenn Sie nur hineinschauen, dann habe ich Sie schon. Es klappt. Bald werden mir alle Schlümpfe gehören. Azrael, du blöder Einfallspinsel. Du sollst doch nicht reinschauen. Das sollen die Schlümpfe tun. Und nun ab damit in den Wald. Und vergesst bitte nicht, nicht ums Gewinnen geht es, sondern nur um das Spielen. Ich werde niemals mehr mit euch spielen. Dann schlumpfe doch irgendein Baum, Beauty. Genau da, ja, großartig. Dieses Tal ist so widerlich schön, dass diese geschmacklosen Schlümpfe bestimmt herschauen werden. Und nun, Azrael, wollen wir in meinen Zauberspiegel steigen und warten. Halt's Maul! Zerbrechen mein Spiegel, unfassbar! Gemeinheit, reine Bosheit! Was, ein Spiegel? Genau das Richtige für einen misschlumpften Schlumpf! Ah, der erste Schlumpf hat den Köder entdeckt. Oh, ich sehe immer noch prächtig aus. Was ist denn das für ein Ort? Du bist in meinem Zauberspiegel, du dummer kleiner Schlumpf. Oh, ist mir schlumpfig. Lass mich los, du blöder Hexerich. Nur ruhig Blut, mein kleiner Schlumpf. Ah, aua! Noch gibt's nichts, Azrael. Zuerst müssen wir noch mehr von diesen aufsässigen kleinen Schlümpfen erwischen. Sie sind sehr anhänglich und wenn Sie nach diesem hier suchen, dann gibt es einen Schlumpfeintopf. Moment mal. Ah, hier haben wir es. Hervorragende Ergebnisse erzielt man gewöhnlich nur bei absoluter Ruhe. Na ja, absolute Ruhe haben wir hier ja sowieso. Ach, was ist denn los? Schlumpfine, wie oft habe ich gesagt, ich will nicht geschlumpft werden, wenn ich beim Arbeiten bin? Aber es geht um Beauty, Papa Schlumpf. Er ist gestern Nachmittag in den Wald gegangen und die ganze Nacht weggeblieben. Tatsächlich? Dann starten wir natürlich sofort eine Suchaktion. Reingefallen! Ich verlese eine Anordnung von Papa Schlumpf. Ich hasse Anordnungen! Herhören, herhören! Alle Schlümpfe sofort zu Papa Schlumpfs Haus zu einer Alarmversammlung! Also hör zu, Schlümpfe. Beauty ist heute Nacht verschwunden und er könnte in großer Gefahr sein. Ich möchte, dass Schlumpfine, Schlaubi und Clumsy einen Notbeobachtungsfluch machen. Der Rest von euch Schlümpfen kommt mit mir. Wir werden jeden Quadratzentimeter dieses Waldes absuchen. Alle für Schlumpf und Schlumpf für alle. Alle für Schlumpf und Schlumpf für alle. Schlümpfe, Hals- und Schlumpfbruch. So,
sowie 3 gehäufte Löffel Stinktierhaare. Rühre einige Fliegenflügel darunter. Wer hat dich gefragt? Rühr gefälligst weiter. Riecht das nicht herrlich, du süßer kleiner Leckerbissen? Und wie wird das erst wunderbar riechen, wenn wir die Hauptzutat beigeben? Frisch gefangene Schlümpfe. Was denn? Willst du mir etwa drohen, du halbe Portion? Wir sollten lieber nach Schlumpfhausen zurückfliegen. Bald wird's dunkel. Und Papa Schlumpf sagt immer, wir müssen Beauty aber finden und wir kehren nicht um, ehe wir ihn haben. Ja, genau das. Ja. Aber Papa Schlumpf pflegt immer zu sagen, schau, da unten ist irgendwas. Ja, ich sehe es, ich sehe es. Wow, das ist ein Spiegel. Wo kann denn der herkommen, hä? Weiß ich nicht. Aber Beauty ist hier gewesen, seht doch. Warte, Klamsi. Eile mit Weile. Oh, wo ist er geblieben? Oh, Klamsi! Ich wette, der Spiegel hat Beauty auch geschnappt. Dann müssen wir sie befreien, Schlaubi. Ab so schlumpfig? Nein, lass doch jemand anderen den blöden Helden spielen. Ich bin doch nicht... Hey! Klamsi, wo bist du? Ich kann's nicht sagen, sonst erwischt es mich. Komm raus, Klamsi. Wir wollen doch Beauty suchen. Oh, seht euch das an. Da kommen die grässlichen Baumonster. Höchste Zeit, abzuhauen. Es ist ein Aas. Ga. Ah, so was Süßes, Saftiges. Aha, da ist ja Beauty. Ich sehe ihn. Ich rieche weitere Schlümpfe. Azrael, halt dich bereit. Schlaf nicht. Azrael! Schön hierbleiben, hörst du? Zum Teufel! Oh, also unser Glücksfall ist das halt nicht! Azrael, du blöder Kater, geh runter von mir! Azrael, du lausiges Katzenvieh! Na los doch, hinterher, sonst entkommen sie uns! Oh, Mann, wenn das wirklich der Ausgang wäre. Da! Wie ist es? Nein, Klamsi, da kommt ihr nicht raus, bitte! Sieh mal an. Ich habe das Gefühl, dass wir unseren Schlumpfeintopf jetzt doch noch kriegen. Azrael! Weg da! Geh beiseite, Azrael! Ich werde mir diese Schlümpfe vornehmen, ein für alle Mal! Oh nein! Geh da runter, du blöder Kater! Großer Schlumpf, wir haben sie gefunden, seht! Lauft! Lauft um euer Leben! Es ist Gargamel! Schlümpfe, wo seid ihr? Das ist gemein! Schlümpfe! Wo sind sie denn hin? Verschwunden! Und mein Zauberspiegel ist ruiniert! Ich kann ihn nie wieder bekommen! Ich hasse Schlümpfe! Ich hasse Schlümpfe! Aua! Danke! Ich danke euch! Hier, Beauty, ist ein Geschenk, um dir zu zeigen, wie schlumpfig wir sind, dass du wieder da bist. Für mich? Oh, ich bin gerührt. Ich bin wirklich gerührt. Oh, ein neuer Spiegel. Danke, Jogi, danke. Oh nein, oh nein.
nein, das kann doch unmöglich ich sein. Das kann ich nicht sein. Nein, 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 nein. Nein, nein, das kann doch einfach nicht stimmen. Ah, du süßes, süßes Stück Schlumpf, du. Ach, großer, schlumpfiger Schlumpf, was soll ich nun tun? Ah, mein Spezialspiegel. Mein guter alter Vertrauter, wo war ich stehen geblieben? Oh ja. Oh nein, zwei zerbrochene Spiegel an einem Tag. Wie unglücklich kann das einen gepflegten Schlumpf machen? Irgendetwas Seltsames scheint sich über uns zusammenzubrauen. Ich spüre es am Wind. Ha! Oh, ein verfaulter Apfel. Das ist ein sehr schlechtes Zeichen. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Ich hatte eben ein so grässliches Missgeschick. Meine beiden Spiegel zerbrachen ohne Ursache und... Das ist es. Ah! Missgeschick! Oh, das Missgeschick geht weiter, Papa Schlumpf. Und das ist erst der Anfang. Ich muss gleich in mein Laboratorium. Aber Papa Schlumpf, was ist nun mit meinem Spiegel? Hä? Missgeschick, Missgeschick. Oh, Ei verschmutzt. Ah, Glück gehabt. Ah, wo sind denn nur die Streichhölzer? Ah, da sind sie, ja. Also dann, Missgeschick. Muss doch hier irgendwo sein. Ah, Missgeschick, weil ich davon gesprochen habe. Im Jahr 654 seit Schlumpf eine ungewöhnliche Ekliptik des Julimondes wird böse Winde bringen, großes Unglück und 100 Jahre Missgeschick. Die Ekliptik ist schon zwei Tage vorbei und das Missgeschick hat doch angefangen. Um die üble Periode des Missgeschicks zu stoppen, muss der Tanz der 100 Schlümpfe veranstaltet werden. 100 Schlümpfe? Wir brauchen 100 Schlümpfe. Ja, haben wir denn überhaupt 100 Schlümpfe? Ich muss mal nachzählen. Oh, pass auf, Papa Schlumpf! Oh, das wollte ich nicht. Ehrlich. Andy ist der Erste. Eine Ode auf den Matsch. Matsch entsteht aus Erd und Wasser, wird sehr gern geschlumpft, auf dass er dich in dein... Ah! Oh. Neues Missgeschick? Mal sehen, Poetius Nummer 2. Oh. Beauty-Schlumpf ist der Vierte. Und natürlich Jokey-Schlumpf. Endlich ein Spiegel, der nicht brechen kann. Oh, da kommt mir eine großartige Idee. Ich mache mir ein Spezialspiegel. Oh. Irgendwas ist schiefgelaufen. Alles wegen dieses blöden Missgeschicks. Hefti Schlumpf ist der Sechste. Du solltest das lassen, Hefti. Von sowas kriegt man ganz leicht Verstopfung. Und du weißt, was Papa Schlumpf sagt. Schlaubi Nummer 7. Aha, hier sind Handy und Muffi und Klamsi. Nur noch zwei Hammerschläge drauf und schon ist meine Schlumpfbärenmaschine fertig. Ich hasse Schlumpfbärenmaschinen. Entschuldige, Handy, ich brauche einen Hammer. Meine Güte, so ein Missgeschick! Ich hasse ein Missgeschick. Großer Schlumpf, durch dieses Missgeschick habe ich jetzt vergessen, waren es 86 oder 68? Ah, auf diese Weise kommen wir nie zum Tanz der 100 Schlümpfe. Meinen nächsten Spiegel werde ich aus diesem unzerbrechlichen Silber machen. Oh, wie aufregend! Ja, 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 ja! Schreckliches, grausiges Geräusch ist das!
Ich kann nicht essen bei all dem Krach. Musst du denn jede Nacht diesen infernalischen Krach machen? Aua. Mit dem Hämmern bin ich jetzt fertig. Wurde aber auch Zeit. Endlich. Nun kann ich hoffentlich schlafen. Zeit für einen kleinen Bettimbiss. Das ist ja noch schlimmer als dieses Gehämmer. Na ja, ich muss doch meinen Spiegel polieren, oder etwa nicht? Nicht bis zum Morgen! Oder so. Was für eine Nacht, ich konnte kein Auge zutun. Ich noch weniger. Was für ein schöner Morgen. Ich habe letzte Nacht wie ein Baby geschlafen. Ich habe alle Schlümpfe gezählt, einschließlich Frauli, Torti und mich. Und damit sind wir... Oh nein, wir können den Tanz der 100 nicht mit 99 tanzen. Hallo, Leute. Beauty, wir haben beschlossen, nimm deinen Spiegel und schlumpf ihn woanders. Aha. Bin ich wenigstens sicher, dass mich niemand stört. Fertig, herrlich. Oh. Oh, dieses Missgeschick, mein Spiegel. Na nun, der ist ja jetzt vielleicht leichter. Jetzt ist Spiegel dieser. Hm? Hey. Ja, ja. Hey, dich gibt's ja. Ja, gibt's dich, hey? Oh, Hilfe! Ich werde von mir selbst verfolgt. Verfolg selbst mir, von werde ich Hilfe? Ich fiel in meinen eigenen Schlumpf. Ich hab mir den Kopf angestoßen, 10 Zehen verstaucht, den Musikantenknochen angeschlagen. Aufhören! Ich hasse Missgeschick. Ich habe meinen Kuchen fallen gelassen. Ich konnte nicht schlafen. Du konntest nicht schlafen. Ruhe! Dieses Missgeschick ist erst der Anfang, wenn wir nicht den 100. Schlumpf für den Tanz morgen Nacht finden. Ich hasse ja, sehr richtig. Und Papa hat recht. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, Papa. Beauty, was ist los mit dir? Ich war im Wald meinen Spiegel fertig machen und da kam er heraus. Heraus, er kam da und fertig machen meinen Spiegel im Wald ich war. Ruhe! Beauty, dein Spiegelbild ist zum Leben erwacht. Deshalb spricht es rückwärts. Das ist unser Glück. Damit haben wir unseren 100. Schlumpf. Nun tanzen wir den Tanz der 100 Schlümpfe. Holt alle anderen her. Gleich findet die Generalprobe statt. Es ist höchste Zeit. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Links und zurück und rechts und zurück. Und also rechts und zurück. Schlumpf, links. Halt mal. Der 100. Schlumpf macht alles andersrum. Oh je, da finden wir den 100. Schlumpf und er hat 2 linke Füße. Er ist der einzige 100. Schlumpf, den wir haben. Wir müssen ihn hinkriegen. Ist nur deine Schuld, Beauty Schlumpf. Du machst alles falsch. Das tue ich nicht. Nicht ich tue das. Komm mit Doppelschlumpf. Schlumpf doppel mit komm. Komm rein. Rein komm. Oh. Oh. In Ordnung, das war ich. Raus, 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 raus. Ich war das. Ordnung in. Oh. Und bleib draußen. Endlich, jetzt kann ich endlich in Ruhe schlafen. Oh, nicht wieder. Rein mich lass, rein mich lass. Ich lass dich nicht. Unsere einzige Chance, 100 Jahre vor Missgeschick bewahrt zu werden, ist, den 100. Schlumpf zu leer nicht verkehrt rumzutanzen. Aber wo ist er denn? Tja, also ich weiß nicht, Papa Schlumpf. Er ist einfach gegangen. Was?
Missgeschick geht weiter, Papa Schlumpf. Man könnte aus der Haut fahren. Such das Dorf ab, durchsuch den Wald. Der 100. Schlumpf muss gefunden werden. Da guck mal, Schlaubi. Die Vögel und überhaupt alle Tiere flüchten. Sie fürchten sich. Es ist das kommende Missgeschick, Klamsi. Das ist ja entsetzlich. Was ist denn passiert? Da ist der Papa Schlumpf. Wir haben ihn. Oh nein, seht doch meinen neuen Spiegel. Das ist das schlimmste Unglück. Oh je, es tut mir leid, Beauty. Ich hab's nicht gewollt. Hey, du kannst sprechen. Er ist normal, er kann sprechen. Das bedeutet, er kann auch tanzen. Beeilt euch, zurück zum Dorf. Geschickt, nicht wahr, Papa Schlumpf? Nie mehr, Schlumpfine. Fine, nimm mich. Oh nein, das darf nicht sein. Nicht noch ein Double. Doch, das kann. Giggel, Schlimpf, Schlumpf, Gagel, Fratz. Oh, Papa Schlumpf hat keinen Sinn für Humor. Aufgepasst! Beginnen wir mit dem Tanz der 100 Schlümpfe. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Links, rechts, hoch das Bein, das andere Bein und hoch das Bein. Oh, schön! Wie gefällt dir mein neuer Hut, Beauty? Ich habe ihn selbst gemacht. Doch, er steht dir sehr gut, Schlumpfine, doch wirklich. Warum bist du so melancholisch, Beauty? Ist irgendwas? Ich bin einfach lustlos, Schlumpfine. Richtig lustlos. Oh, vielleicht brauchst du nur mal wieder irgendwas Neues. Bei mir wirkt das Wunder. Was für eine schlumpfige Idee. Danke, Schlumpfine. Oh ja, Asrael, diesmal kriege ich diese Schlümpfe. 6 Warzen einer schlafenden Kröte, 6 Einheiten einer schläfrigen Schlange, 6 Haare von einem dösenden Schwein, ein bisschen Klebstoff und eine verschimmelte Feige. Oh ja, wenn ich dieses Zaubertuch fertig habe, werden diese Schlümpfe kommen und um Hilfe betteln. Und werde ich ihnen helfen? Ja, zumindest so lange, bis ich alle an ihren kleinen blauen Hintern erwischt habe. 149, 150, 151, 152. Ja, ich komme. Oh, Zwirni Schlumpf, du musst mir helfen. Ich suche ganz verzweifelt etwas Neues. Was Neues? Und ob ich was Neues hab? Komm rein, komm. Und ich hab auch genau deine Größe. Alles hier wird dir passen, wie angegossen. Und jetzt, wo ich dieses Zaubertuch habe, was soll ich daraus machen? Was soll ich daraus machen? Ich hab's. Hier hab ich's. Ich bin sicher, das ist genau das, woran du gedacht hast. All meine Kleidungsstücke sind Maßarbeit. Nein, das ist es auch nicht. Nein? Warte, ich glaube, jetzt habe ich's. Und vergiss nicht, all diese Stücke haben Garantie. Sie laufen garantiert nicht ein. Hier, vielleicht gefällt dir eines von denen? Nein, das auch nicht. Weder das noch das. Und schon gar nicht das. Woran ich eigentlich gedacht habe, ist eine ganz neue Kreation. Vielleicht was in Rot, so wie Papa es trägt. Oder ganz was Neues, was unheimlich vornehm ist. Rot? Neu? Unheimlich vornehm? Raus, raus, raus! Schlumpfkleidung ist weiß, traditionell, sehr vornehm. Und dabei bleibt's. Ich bin ganz sicher, dass es einen Schlumpf gibt, der diesem kleinen gelben Hut nicht widerstehen kann. Ich werde meine kleine Überraschung dahin tun, wo sie nicht zu übersehen ist. Oh, gelber Hut, hör mir gut zu, ein Tropfen Tau oder Nasses auf Blau wird einen Schlumpf verschandeln und in Klebstoff verwandeln. Lass uns hier rüber schlumpfen, Beauty. Tortys neues Gebäck hat mir gut geschmeckt. Dir auch, Beauty? Nun, eigentlich habe ich es gar nicht probiert. Ich... Oh ja, oh Mann, ja, oh ja, ja, oh. Na also, das ist doch was Neues. Oh, Beauty, wir wissen noch gar nicht, woher dieser Hut stammt. Du solltest ihn lieber nicht probieren. Aber Schlumpfine, er ist zum Anbeten. Ich kann nicht widerstehen. Ich muss ihn ausprobieren. Ich wünschte, du würdest es nicht tun. Er sitzt perfekt. Na, was sagst du, Schlumpfine? Findest du nicht auch, dass er etwas aus mir macht? Ja, er ist aber so anders. Ja, das ist es ja gerade. Ist er nicht einfach wundervoll? Guter alter Zwerni, was für eine hübsche Überraschung von dir. Oh,
Oh, sieh mal, das ist Schlumpfine. Und der neben ihr, wer ist denn das? Na, ganz offensichtlich Beauty. Wer könnte das denn sonst sein? Wo hat er nur diesen lächerlichen Hut her? Na, sag mal, Beauty, wie ist denn das möglich? Ich hab dich ja gar nicht erkannt. Ja, dein Hut ist irgendwie anders, Beauty. Findet ihr ihn nicht auch ganz toll? Gute Nacht, Papa Schlumpf. Gute Nacht, Schlumpfine. Nacht, Fauli. Was für ein schlumpfiger Hut. Ich werde mich jetzt waschen gehen. Schließlich kommt Sauberkeit gleich nach Schlumpfigkeit. Oh. Ach du liebe Zeit, was könnte das denn sein? Oh. Ich bin's, beeil dich! Mach die Tür auf! Oh, es ist schon sehr spät. Was willst du denn, Beauty? Da, sieh mal, was mir passiert ist! Oh, je! Hast du irgendwas, das diese schrecklichen Dinger wegmacht? Ich kann dir aber nicht sagen, ob das hilft. Nimm deinen Kopf zurück. La, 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 la. Fertig. Es funktioniert nicht. Ich sehe scheußlich aus. Es ist gar nicht so schlimm, ehrlich. Und morgen früh nimm ganz viel Wasser und Seife. Schlumpfine hat gesagt, ich soll viel Wasser und Seife nehmen. Oh, weh! Mehr Wasser, mehr Wasser! Oh. Aufmachen, aufmachen! Ich bin allergisch gegen mein Puder! Das kann ich mir nicht vorstellen. Es ist doch nur blauer Glockenblumenstaub. Komm, Beauty, lass mich dein Gesicht ansehen. Nein! Beauty, sei jetzt nicht albern. Wie soll ich dir helfen, wenn ich dein Problem nicht sehen kann? Oh nein! Werde ich jemals wieder so schön wie vorher sein? Schlumpfine! Selbstverständlich, Beauty. Aber wir sollten auf der Stelle Papa Schlumpf aufsuchen. Na gut, aber bring ihn zu mir nach Hause. Beauty, komm doch bitte da raus. Wie soll ich dir denn helfen, wenn ich dich nicht sehen kann? Papa Schlumpf hat recht, Beauty. Du musst rauskommen. Ist die Tür abgeschlossen? Aber ja, Beauty, keiner kommt hier rein. Und jetzt nimm bitte das Tuch ab. Hast du vielleicht etwas gegessen, was du nicht vertragen kannst, Beauty Schlumpf? Nein, Papa Schlumpf. Und fühlst du dich wohl? Ja, Papa Schlumpf. Hast du genug geschlafen? Ja, Papa Schlumpf. Bis gestern Abend war ich wirklich noch ganz der wunderschöne Beauty-Schlumpf. Was ist das? Woher hast du denn diesen gelben Hut? Den haben wir im Wald gefunden, Papa Schlumpf. Wir dachten, es wäre ein Modell aus Zwirnis neuer Kollektion. Schlumpfine, lauf sofort zu Zwirni und bring ihn auf der Stelle hierher. Ja, Papa Schlumpf. Sieh mal, Azrael, sie haben angebissen. Jetzt dauert es gar nicht mehr lange und ich bin am Ziel. Nein, dieser Hut ist keiner aus meiner Kollektion. Ist er nicht? Beauty, setz den Hut ab. Zwirni und ich werden ihn ganz genau untersuchen. Den Hut abnehmen? Aber ein Schlumpf ohne Hut ist doch überhaupt kein Schlumpf. Beauty? Also gut, Papa Schlumpf, ich will's tun. Ich? Ja, ich? Das kommt ich davon. Ich aber nicht ab. Vielleicht geht er runter, wenn ich ihn ein bisschen nass mache. Ja, warum bin ich nicht selbst darauf gekommen? Ach du meine Güte. Oh nein! Ich hasse mich! Ich hasse mich! Ich hasse mich! Ich will nie wieder im Leben mein Gesicht sehen! Beauty, würdest du jetzt bitte endlich rauskommen? Es sind bereits 3 Tage! Du musst doch was essen, Beauty. Bitte komm raus. Geh endlich weg. Also, meine Schlümpfe, ich schlussfolgere, dass der Hut auf Beautys Kopf aus Zaubertuch gemacht wurde. Oh. Und dass dieses Zaubertuch Gargamels Werk ist. Gargamel? Es gibt nur eine Möglichkeit. Zwirni muss aus Gargamels eigenem Tuch einen Hut schneidern. Und der wird dann auf Gargamels Kopf platziert. Auf Gargamels Kopf? Gargamel weiß, dass wir kommen werden. Also wird die ganze Sache äußerst gefährlich. Jetzt, da ihr alle wisst, was getan werden muss, brauche ich Freiwillige, die zu Gargamel gehen, um sich das Zaubertuch auszuleihen. Du und du.
Aber Papa Schlumpf, wie kann denn Beauty geheilt werden, wenn wir nur Gargamel einen Hut schneidern? In jedem von uns steckt ein kleiner Beauty-Schlumpfine. Und ich gehe davon aus, dass Gargamel uns helfen wird, Beauty von dem Fluch zu befreien, weil er dann ja gezwungen ist, sich selbst von dem Fluch zu befreien. Ah. Ich hoffe nur, dass er schläft, Papa Schlumpf. Darum müssen wir ganz vorsichtig sein. Hier lang. Ich kriege euch, ihr gemeinen Schlümpfe. Ich kriege jeden einzelnen von euch. Wer, was, wo, Schlümpfe? Ihnen nach? Oh, ich kriege sie, ich werde sie kriegen. So, das wär's. Aber wie kriegen wir ihn auf seinen Kopf? Ich hab's. Gib den Vögeln den Hut, Zwirni. Oh, gelber Hut, jetzt hör gut zu. Ein Tropfen Tau, das ist's genau. Das macht den Hexenmeister klebrig und auch blau. Gargamel, mach auf! Schlümpfe? Oh nein! Nein, nein, lass dich runternehmen, du blöder Hut! Gargamel, ich werde dir helfen, wenn du mir hilfst. Niemals! Tu, was du für richtig hältst. Papa Schlumpf, warte, warte. Wenn du versprichst, mir zu helfen, dann werde ich dir auch helfen. Das Heilmittel muss aus dem Honig von 100 Bienen gemacht werden. Kein Problem. Aus dem Flaum eines Pfirsichbaumwaldes. Kein Problem. Und aus einer Unze Schlumpf gepressten Schlumpfbeerensaft. Kein Problem. Versprichst du mir, dieses Heilmittel zu bringen? Du hast mein Wort, Gargamel. Komm jetzt raus, Beauty. Ich habe hier alles, um dich zu heilen. Oh, ist das schön, wieder ich zu sein. Geh weg. Geh weg. Oh, sieh mal, Azrael. Ist es nicht wunderbar? Ist es nicht großartig, endlich wieder ich zu sein? Das ist aber unheimlich schön, dich wiederzusehen, Beauty. Schlumpfin, es ist unheimlich schlumpfig, wieder bewundert zu werden. Ich hasse es, bewundert zu werden. Nun, meine kleinen Schlümpfe, gemäß meinen Sternkarten beginnen heute Abend die Sternschnuppen vom Himmel zu fallen. Omnibus und ich werden äußerst wichtige wissenschaftliche Beobachtungen von diesem Ereignis machen. Der Sternschnuppenschwarm... Alles klar, macht Platz. Geht aus dem Weg. Papa Schlumpfs Assistent ist im Anmarsch. Oh, da bist du ja schlau. Wie soll ich helfen? Clumsy, lass das. Das sind wertvolle wissenschaftliche Apparaturen. Das muss von einem unglaublich intelligenten Schlumpf gehandhabt werden, der in wissenschaftlichen Dingen geübt ist. Clumsy, würdest du bitte... Oh, nein! Nein, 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 nein! Oh, Clumsy, du hast Beautys Spiegel zerbrochen. Weißt du, was das bedeutet? Nein, Schlaubi, was denn? Das bedeutet Unglück. 7 unschlumpfige Jahre, nichts als Unglück. 7 Jahre Unglück? 7 Jahre sind doch viel zu wenig für ihn. Hör nicht auf Sie. Clumsy, das ist doch nichts anderes als abergläubischer Unsinn. Papa Schlumpf! Es gibt wissenschaftliche Beweise. Glaube ich genug. Also freut euch über den Sternschnuppenschwarm, meine kleinen Schlümpfe. In ein paar Tagen werde ich wieder hier sein. Ich wünsche dir viel Spaß, Papa Schlumpf. Und grüß Omnibus schön von uns. Wiedersehen, Papa Schlumpf. Und vergiss nicht, Clumsy, Papa Schlumpf hat auch nicht immer recht. Ach, auch nicht? Natürlich nicht. Und ich bin absolut sicher, dass ich mit den 7 Jahren Unglück recht habe. Ja! Siehst du, was ich meine? Unglück, Clumsy, es fängt schon an. Ich glaube, diese Schlumpfmelone ist ein bisschen zu schwer für deine Karre, Farmi. Ja, ja, das ist schon eine Melone, kann ich dir sagen. Die größte, die ich je hatte.
Hör mal, vielleicht ist mein Unglück dann vorbei, wenn ich Zwirni dazu bringe, mir das zuzumachen, Schlaubi. Vergiss es, Clumsy. Das ist doch erst der Anfang. Es wird schlimmer und schlimmer und schlimmer und noch viel, viel schlimmer werden. Ist alles in Ordnung, Handy? Hast du dir wehgetan? Es geht, Clumsy, es geht. Ich bitte dich nur, bleib mir vom Leibe. Pass auf! Oh nein, noch mehr Unglück. Wie sieht das aus, Toulouse? Ach, Mademoiselle Schlumpfine, du seid die Crème de la Crème, die wunderbarste, die femininste aller... Oh, sacre Schlumpf, meine Meisterwerk! Meine Blumen! Mein Daumen! Meine Mille! Und meine Würde! Alles meine Schuld? Darauf kannst du wetten. Und wie ihr alle sehr wohl wisst, bin ich eigentlich kein penetranter Typ. Aber während Papa Schlumpfs Abwesenheit muss ich natürlich die Verantwortung übernehmen und diese äußerst wichtige Entscheidung treffen. Es bleibt uns nichts anderes übrig, als Clumsy zu isolieren, damit wir anderen nicht von seinem Unglück angesteckt werden. Schlaubi Schlumpf, das ist doch unerhört! Behandle Clumsy nicht so auf eine gemeine und grausame Art und Weise, nur wegen deines lächerlichen Aberglaubens. Lächerlich? Ha! Meine Schlumpffreunde. Also, es sieht gar nicht gut aus. Vielleicht nur eine kurze Quarantäne. Bis Papa Schlumpf zurückkommt. Ich sage, schließt ihn ein. Darf ich noch was sagen? Oh nein! Ich komme, Baby, ich komme! Baby, ist dir was passiert? Also, Schlumpfine. Armer Clumsy. 7 Jahre eingesperrt. Nun betrachte es doch mal von der Seite. 7 Jahre sind nur ungefähr 60.000 Stunden. Also auf Wiedersehen. Wiedersehen. Sicher hast du recht, Schlumpf. Ich hab hundertprozentig recht. Bis in 7 Jahren. 13? 14? Ich hoffe nur, dass meine kleinen Schlümpfe sich das ansehen, Omnibus. Das werden sie sicherlich tun. Ein Sternschnuppenschwarm ist ein großes Naturereignis. 15? Ein Naturereignis, in der Tat. Es macht uns bewusst, wie klein und unbedeutend wir alle sind. Natürlich sind manche von uns ein bisschen kleiner als die anderen. Das ist der schlumpfverzinneste Anblick, den ich jemals... Ja. 47, 48... Zählst du die Sternschnuppen, Torti? Ja, irgendwie schon, Hefti. 49, 50... Das ist ein sehr beeindruckender Anblick, das muss ich schon sagen. Und Sternschnuppen finde ich auch nicht schlecht. Das ist eigentlich schade. Clumsy sollte das auch sehen. Also, ich mache jetzt ein Ende mit dieser lächerlichen Quarantäne. Und zwar auf der Stelle. 64. Du meine Güte. Clumsy! Clumsy! Großer Schlumpf. Du lieber Himmel. Oh nein, Clumsy. Das ist Clumsys Haar. Wir waren eingeschlossen. Gütiger Himmel! Ich habe ja schon von manchem Unglück gehört, aber das da ist lächerlich. Es sah aus, als wäre der Meteor in der Nähe des Dorfes niedergegangen. Unglaublich. Unmöglich. Verzeih die plötzliche Abreise, aber ich muss sehen, ob meinen Schlümpfen nichts passiert ist. Natürlich. Mach dich nur auf den Weg. Ich hoffe, dass alles in Ordnung ist. Wenn wir uns beeilen, sind wir noch rechtzeitig dort. Das ist so ein bittersüßer Augenblick. Eine große Meisterwerk auf ein solch trauriges Monument. Auf dem Grab von einem unglücklichen Schlumpf. Von einem unglücklichen Schlumpf? Hiermit übergebe ich feierlich den Clumsy Gedenkspiegel. Ich tue das nicht nur, um des armen Clumsys Unglück zu gedenken, sondern auch, um diese Stätte zu einem interessanten Ort für Besucher zu machen. Ach du lieber Schlumpf, nein. Oh, Papa Schlumpf, da bist du ja. Ich bin so traurig. Es ist so schrecklich. Es ist ganz unmöglich. Clumsy ist nicht. Doch, Papa Schlumpf. Ich fürchte, Clumsy hat
Wie kann ich es nur taktvoll ausdrücken? Den Löffel abgegeben? Tut mir leid, Papa Schlumpf, aber es ist so, wie ich gesagt habe. Klamsi hatte definitiv kein Glück. Ich meine, die Chancen stehen doch 1 Billion Schlumpfmillionen zu 1, wenn nicht mehr. Mein armer Klamsi, mein armer Klamsi. Oh, Junge, das schläft sich aber ganz schön hart hier draußen. Es ist wohl besser, ich gewöhne mich daran, jetzt wo mich keiner mehr in der Nähe haben will. Vielen Dank, Eichhörnchen, dass du dein Essen mit mir geteilt hast. Ich muss eben lernen, wie man allein durchs Leben schlumpft. Meine Freunde hatten mich eingesperrt, damit ich ihnen kein Unglück bringe. Und jetzt habe ich beschlossen, ganz weit wegzuziehen, damit ich ihnen kein Unglück bringe. Oh, Junge, es sieht ganz so aus, als ob das Unglück mich überall hin verfolgt. Auch im Leben sammelte er Felsen und spielte gern im Schmutz. Er ist ein glücklicher Schlumpf gewesen und starb ganz ohne Schutz. Vielen Dank, Poeti. Sehr, sehr gefühlvoll. Und jetzt möchte ich gern ein paar Worte über unseren dahingegangenen Schlumpffreund sagen. 7 Jahre nicht bei meinen Freunden. Junge, Junge, das ist eine ganz schön lange Zeit. Und sicherlich werden sie mich bald ganz vergessen haben. 7 Jahre! 7 Jahre! Das ist so schrecklich! Ich muss noch mal zurück. Ich muss einen letzten Blick auf meine Freunde werfen, bevor ich weggehe. Für lange 7 Jahre! Und ich glaube, in dieser Zeit größten Kummers ist es wichtig, sich daran zu erinnern, dass dieser Meteorit mehr als ein Grab ist. Mehr als ein Denkmal für einen großartigen Freund. Es ist ein Denkmal für mich, Schlaubi Schlumpf. Denn war ich es nicht, der voraussagte, Klamsi würde 7 Jahre Unglück haben? Es waren eher 7 Stunden, Schlaubi. 7 Stunden, 7 Jahre im Vergleich zur Ewigkeit. Schlaubi Schlumpf, jetzt habe ich aber genug. Ich zeige dir, was ich von deinem albernen Aberglauben halte. Oh, Schlumpfine, was hast du getan? Das bedeutet mindestens 7000 Jahre Unglück. Sei still, Schlaubi. Wir sollten jetzt nur daran denken, dass Klamsi tot ist. Schlumpfine hat recht. Alles andere ist bedeutungslos. Klamsi ist tot. Er wird mich so vermissen. Oh nein, was habe ich uns getan? Mein Unglück trifft meine Freunde, ganz egal, wie weit ich auch weggehe. Er war mutig wie eine kleine Pfefferkorn. Wer? Wer war mutig wie eine kleine Pfefferkorn? Monsieur Klamsi? Monsieur Klamsi Schlumpf! Oh nein, nicht Monsieur Klamsi. Niemals Monsieur Klamsi. Jeder Schlumpf, nur nicht Monsieur Klamsi. Hey, Moment mal. Ich bin Monsieur Klamsi. Klamsi! Oh, Klamsi, du lebst! Du lebst! Du lebst! Schlumpf, sei Dank! Wir dachten, wir würden dich nie wiedersehen. Mein kleiner Klamsi, ich war in meinem ganzen Leben noch nie so glücklich, einen Schlumpf zu erblicken. Das kannst du mir wirklich glauben. Beim Schlumpf, Klamsi, wenn du in deinem Haus gewesen wärst, dann wäre jetzt nichts mehr von dir übrig. Ja, Klamsi, da hast du aber Riesenglück gehabt. Glück? Das ist doch nichts anderes als abergläubischer Unsinn. Das war doch nur eine Folge von... Du versuchst vernünftig zu sein. Und was bringt es dir letztendlich ein? La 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 la. Oh. Bist du endlich fertig, Toulouse? Meine Arme werden schon müde. Naja, und meine auch. C'est la vie. Ein Meisterwerk braucht eben seine Zeit. Lass dir Zeit, Toulouse. Ich werde von Minute zu Minute schöner. Voilà. Mein großes Meisterwerk ist jetzt fertig. Endlich. Schlumpf sei Dank. Ich bin ja gespannt, wie gut ich aussehe. Toll, Toulouse. Echt schlumpfig. Ich hänge es über meinen Kamin. Da macht sich's am besten. Aber das ist ja ganz unmöglich.
was ist ganz unmöglich? Ich bin doch nicht so dick. Glaubst du, mein Pinsel lügt? Wenn ihr mich fragt, dann hat Beauty irgendwie recht. Immerhin kann subjektiv betrachtet eine bildliche Darstellung einer bestimmten Person sehr leicht täuschen. Du hältst dich da raus, Schlaubi-Schlumpf! Autsch! Oh, wie furchtbar Farbe in meinem Gesicht. Und die steht mir noch nicht einmal, die muss ich aber ganz schnell abwaschen. Und bei dieser Gelegenheit nimm ruhig etwas ab. Oh Mann, warum ist er denn so wütend? Wegen so ein bisschen Farbe? Nun, da kann man nichts machen. So ist Beauty eben. Er ist wohl das eitelste Geschöpf auf der ganzen Welt. Du hast mich rufen lassen, Vater? Ja, Goldfee, ich muss mit dir reden. Ich mache mir große Sorgen um dich. Warum? Sitzt mein Haar nicht richtig? Ach was, du siehst bezaubernd und schön aus, wie immer. Das ist wahr, da hast du recht. Aber du tust nie etwas. Warum kannst du dich nicht so verhalten wie die anderen Feen? Zum Beispiel Butterblumen bestäuben oder den Morgentau verteilen. Also, Vater, kannst du dir mich auf dem Feld vorstellen? Ich würde mir ja mein Kleid ruinieren. Ja, ja, du hast ja recht. Und trotzdem, es kann einfach nicht so weitergehen mit dir. Ich muss jetzt gehen. Es ist Zeit für meinen Schönheitsschlaf. Leb wohl! Oh, meine kleine Goldfee. Ich würde fast sagen, sie ist wohl das eitelste Geschöpf auf der ganzen Welt. Armer Vater, er meint es gut, aber er ahnt einfach nichts von der drückenden Belastung, schön zu sein. Nun ja, es ist also mein Los, vollkommen zu sein in einer unvollkommenen Welt. Ich muss immer daran denken. Schlüsselblume, bring mir meine Haarbürste. Hier ist sie, meine Gebieterin. In meinem Zauberspiegel muss ich besonders schön sein. Du würdest mich ja auch, Liebe, lügen. Nicht wahr, mein einziger wahrer Freund? Spieglein, Spieglein an der Wand? Wer ist die Schönste im ganzen Land? Guten Tag! Schlüsselblume, was ist das? Nun, es sieht aus wie ein Schlumpf, meine Gebieterin. Aber ich bin doch die Schönste im ganzen Land. Und außerdem, Spieglein, er ist ja ganz blau. Ja, aber er sieht gut aus, wunderbar. Ich bin... die Schönste? Sag sofort meine Ballettstunde ab, Schlüsselblume. Wir müssen diesen Hochstapler finden. Und wenn wir ihn haben, werde ich meine ganze Zauberkraft einsetzen, um ihn zu vernichten. Alle Schlümpfe herkommen! Es ist Zeit für meine Morgengymnastik. Oh. Es ist doch nicht zu fassen. Der ganze Aufwand nur, damit Beauty seine Gymnastik machen kann. Guten Morgen, liebe Schlümpfe. Guten Morgen, Beauty-Schlumpf. Seid ihr alle bereit? Dann los! Und 1, 2, 2, und 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, und auf, ab, auf, ab, auf, ab, auf, ab, auf, ab. 1, 2, 1, 2, 1, 2, etwas mehr Tempo bitte. Schneller, Schlümpfe, schneller! Drei, zwei, eins und Pause. Oh. Ah, das war einmalig schlumpfig. Ich danke euch und jetzt mache ich noch ein bisschen Jogging. Wiedersehen. Wie kann man nur so sportlich sein? Sie sollten die ganze Sache vergessen, Gebieterin. Lassen Sie uns nach Hause fahren. Ich mache Ihnen auch eine schöne Tasse Nektar. Schweig, Schlüsselblume. Ich spüre, wir haben ihn gleich. Und ich irre mich niemals. Der vorbildliche Athlet strebt nach Schönheit und nach Vollendung. Ah, da ist ja unser Hochstapler. Mal sehen, wer von uns schöner ist, wenn ich ihn gleich erwische. Was habt ihr vor, Gebieterin? Pass gut auf. Mit Magie und Zaubereien pudere ich den Schlumpf jetzt ein. Oh, guten Morgen, lieber Schmetterling. Woher kommt dieser plötzliche Nebel? Egal. Ah, es klärt sich schon wieder auf. Seht nur, er entwischt uns, meine Gebieterin. Aber gleich entwischt er mir nicht mehr, wenn Feenstaub mit aller Kraft ihn endlich von der Erde schafft. Oh, du gut aussehender Typ, du. Man könnte sich in dich verlieben, wenn man sich schon wehre. Oh, dieser Schlumpf. La, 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 la. Jetzt müssen wir wohl zum direkten Angriff übergehen. Gib mir das Seil. Oh, Gebieterin, seid ihr auch ganz sicher, dass ihr damit jetzt nicht zu weit geht? Du glaubst, ich gehe zu weit, wenn ich diesen Hochstapler zu blauem Brei zermalme? Ich gehe nicht zu weit. La, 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 la. Oh, was soll das? Hilfe! Wer seid ihr? Was macht ihr mit mir? Oh, woher hast du dieses wunderschöne Kleid? Meinst du etwa diesen abgetragenen Fetzen? Das ist ein ganz altes...
Was geht dich denn überhaupt mein Kleid an? Ich bin Prinzessin Goldfee, Goldfee die Außergewöhnliche und die Schönste. Oh, verzeiht mir, Eure Hoheit, aber ich habe meinen Spiegel fallen gelassen. Oh, darüber würde ich mir keine Sorgen mehr machen. Du brauchst ihn nicht mehr. Wenn du wüsstest, wie du nach meiner Behandlung aussehen wirst. Wer? Ich? Hallo, Beauty-Schlumpf. Hey, Beauty-Schlumpf. Er sollte schon seit Stunden vom Joggen wieder da sein. Oh je, vielleicht hat Papa Schlumpf Beauty gesehen. Entschuldige, Papa Schlumpf, aber ich mache mir Sorgen um Beauty. Er hatte versprochen, meine Küche zu streichen, aber seit heute Morgen losgejoggt ist, ist er verschwunden. Wir müssen sofort einen Suchtrupp losschicken. Hallo, Beauty Schlumpf! Beauty Schlumpf! Kannst du was entdecken, Papa Schlumpf? Noch nicht, Schlumpfinchen. Papa Schlumpf! Hm? Papa Schlumpf! Den hab ich gefunden. Großer Schlumpf, das ist sein Spiegel. Oh, er muss in Schwierigkeiten sein. Er würde doch niemals seinen Spiegel wegwerfen. In diesem speziellen Fall würde ich sagen, er ist offensichtlich entschlumpft worden, ja. Oh nein, armer Beauty Schlumpf. Was ist das denn? Das ist ganz sicher Feenstaub. Dann ist Beauty also von Feen entschlumpft worden. Warum sollten Sie das? Wir gehen ganz schnell zu meinem alten Freund Goldkönig. Vielleicht kann er uns ja weiterhelfen. Also, worauf warten wir noch? Vorwärts! Hier, Schlaubi, trag du Beauty seinen Spiegel. Ich möchte mal wissen, was Beauty in diesem Ding sieht. Trotzdem. Beautys Spiegel hat nie besser ausgesehen. Wohin bringt ihr mich? In die Schlammfabrik. Oh, toll, ich bekomme eine Schönheitsmaske. Von wegen Schönheitsmaske, mein Lieber. Du kriegst das volle Programm. Gefällt mir gar nicht, wie sie das sagt. Leider nicht, Papa Schlumpf. Ich kann dir nicht sagen, wo Beauty steckt. Aber ich frage meine Tochter Goldfee. Vielleicht weiß sie etwas. Hallo, Goldfee. Goldfee. Merkwürdig, wo kann sie nur sein? Ach, das macht nichts. Ihr Zauberspiegel wird mir sagen, wo sie ist. Spieglein, Spieglein, sag geschwind, wo find ich jetzt mein liebes Kind? Ah, sie ist in der Schlammfabrik. Was zum Schlumpf macht man in einer Schlammfabrik? Nun, außer dass wir Butterblumen bestäuben und Morgentau verteilen, stellen wir auch noch, Schlamm her. Na nu, der sieht aus wie einer von deinen Schlümpfen, Papa Schlumpf. Junge. Ach du liebe Zeit, es ist Beauty. Der ist in Schwierigkeiten. Wir müssen ihn schnell retten. Oh gewiss, folgt mir zur Schlammfabrik. Hilfe, warum hilft mir denn niemand? Hilfe! Schrei nur, mein Freund, dich hört keiner. Und jetzt hol die Kerzen. Muss das sein, Gebieterin? Er scheint durchaus ein ganz netter Kerl zu sein. Tu, was ich sage. Oh, das ist nun aber wirklich gar nicht gut für meinen Teint. Darüber brauchst du dir jetzt keine Sorgen zu machen. Was hast du denn vor? Halt, warte, warte! Hilfe! Gebieterin, was kann er denn für seine Schönheit? Oh, womit habe ich dieses furchtbare Schicksal verdient? Ah, ich weiß, was es ist. Ich sehe einfach zu gut aus. Ich bin so schön und soll schon so jung sterben. Oh, na, du hast vielleicht Probleme. Ich habe Schlamm auf meinem Kleid. Mein bestes Kleid ist jetzt total ruiniert. Aber so etwas kannst du ja nicht verstehen. Und ob ich das kann? Das kannst du? Na klar. Es ist schon schlimm, so jung sterben zu müssen. Aber es ist noch schlimmer, Schlamm auf dem Kleid zu haben, Hoheit. Das hat bisher noch nie jemand verstanden. Ach ja, welch schweres Los, vollkommen zu sein in einer unvollkommenen Welt. Eigenartig, genau dasselbe habe ich heute Morgen auch gesagt. 12 Mal, um präzise zu sein. Gebieterin. Weißt du, wir haben viel gemeinsam, mein Freund. Verzeiht, Gebieterin, ich war bisher so einsam. Jetzt bin ich zum ersten Mal jemand, der mich versteht. Ja, ja, Gebieterin, aber... Jemand, den ich vielleicht sogar Freund nennen könnte. Sag mal, hast du schon mal in Dattelpflaumensaft gebadet? Oh ja, also gerade neulich erst. Schluss da! Niemand rührt sich von der Stelle! Goldfee, sag mal, was hast du denn da nur angestellt? Beauty, alles in Ordnung? Aber ja, Papa Schlumpf, wir haben uns gerade sehr nett unterhalten. Oh, ich fange ihn! Das hätte aber eine schöne Schweinerei gegeben. Das war ganz knapp. Oh, Beauty-Schlumpf, bin ich froh, du bist gerettet. Ja, und gar nicht voller Schlamm. Also, Goldfeechen, wie konntest du nur etwas so Schreckliches tun? Ja, ihr habt euch überhaupt nicht wie eine vornehme Gebieterin benommen. Es tut mir leid. Ich war eifersüchtig auf deine Schönheit. Kannst du mir noch mal verzeihen? Aber selbstverständlich. Ich an deiner Stelle hätte wahrscheinlich genauso empfunden. Nun, dann gebe ich der Hoffnung Ausdruck, dass ihr beide aus der Geschichte gelernt habt.
Merkt euch, man beurteilt andere nicht nur nach der äußeren Erscheinung. Schönheit ist nicht nur äußerlich. Und merkt euch weiter, wahre Schönheit erkennt man nicht mit dem Auge, man erschlumpft sie mit dem Herzen. Und außerdem... Nobody is perfect. Seht nur, der ganze große Ärger ist vorbei. Es hat den Anschein, als hätte Goldfee einen Freund fürs Leben gefunden. Ja, sieht ganz so aus. Vielleicht macht diese Freundschaft aus meiner Tochter noch eine gute Fee. Glaubt ihr, aus den beiden da könnte womöglich ein Liebespaar werden? Auf gar keinen Fall, Schlumpfine. Sie sind ganz offensichtlich schon in einen anderen verliebt. Eins, zwei, drei.